Hallo meine Freunde, hola Madridistas. Es ist zwar 1,5 Tage her, aber ich bin immer noch hellauf begeistert, kann es immer noch nicht glauben, was für ein Spiel unsere Jungs da abgeliefert haben. Und passend dazu habe ich heute ein sehr emotionales Video. Real Madrid hat es wieder getan. Sie haben 2 Videos gemacht, eins zu Fede Valverde und eins zu Thiago Pitach. Beide sehr emotional. Ich habe die für euch übersetzt. Wir schauen uns die natürlich gemeinsam an. Aber es gibt auch genügend Themen zur Aktualität von Real Madrid. Wir unterhalten uns unter anderem über Arda Güler. Warum hat der bei jeder Ecke Erling Haaland verteidigt? Die Frage wird heute beantwortet. Ich war selber sehr erstaunt. Dann unterhalten wir uns aber auch über Antonio Rüdiger, über Endrick und zu guter Letzt müssen wir auch darüber reden, Eduardo Camavinga soll zum Verkauf stehen. Ja, all das und viel mehr in diesem Video. Viel Spaß dabei. Ja, erlaubt es mir, dass ich dieses Video mit einem kurzen Anliegen in eigener Sache starte. Und zwar, gestern kam unsere neue Folge Klein und Haarig auf Spotify. Ihr könnt die euch gerne anhören. Entschuldigung dafür, dass es in den letzten Wochen nicht möglich war. Aber ihr wisst, sowohl bei mir als auch bei Daniel war im Privatleben einiges los. Jetzt ist meine Frau wieder da. Er hat sein Büro eingerichtet. Ab jetzt kommen wir wieder regelmäßig in Fahrt. Dazu wollen wir noch ein bisschen was ändern. Ein neues Format. Es wird euch gefallen. Viel Spaß dabei. So, kommen wir jetzt aber auf jeden Fall zu Real Madrid. Starten wir mit der Information von gestern Abend. Endrick hat mit Olympique Lyon bei Celta Vigo 1:1 gespielt in der Europa League. Und dreimal dürft ihr raten, wer hat natürlich das Tor gemacht? Natürlich Endrick. Aber abgesehen von dem Tor, der hat Celta Vigo so an das Limit gebracht, weil der so gut ist, die wussten sich nicht mehr zu helfen. Schaut mal an, was für ein Attentat die am Ende auf ihn ausgeübt haben. Gott sei Dank ist Endrick gebaut wie ein Monster und ist nach ein bisschen Behandlungspause wieder aufgestanden, aber das hätte auch schief gehen können. Also, naja, damit man mal sieht, wie gut dieser Junge ist, dass er die Verteidiger so zur Verzweiflung gebracht hat. Ich freue mich auf jeden Fall, wenn der Brasilianer wieder bei Real Madrid ist. Ja, auf wen ich mich auch freue, und ich hätte es nicht gedacht vor einer Woche, ist Ferland Mendy. Wie geht das? Wie kannst du nach 3 Monaten spawnen, Weltklasse spielen und nach einer Halbzeit sagen, ich habe meinen Job getan, wir sehen uns? Naja, wie dem auch sei, wir haben uns alle Sorgen gemacht, dass er 3 oder 4 Monate wieder ausfällt. So schlimm sieht es nicht aus. Er könnte vielleicht im Rückspiel sogar wieder fit sein. Hören wir uns das zusammen einmal an. Ferland Mendy. Er hat eine Oberschenkelverletzung im rechten Bein. Er wird sich morgen weiteren Tests unterziehen, aber im Moment ist ein Einsatz im Rückspiel gegen Manchester City noch nicht völlig ausgeschlossen. Das ist kompliziert, das wäre sehr knapp bemessen. Morgen werden weitere Untersuchungen durchgeführt, damit die vorgeschriebenen 48 Stunden bei Muskelverletzungen vergehen. Aber bei der ersten Untersuchung hat er eine Beschwerde im rechten Oberschenkel und ist vorerst nicht ausgeschlossen. Ja, er hat also eine Verletzung, wir wissen noch nicht, wie schwer sie ist. Er hat direkt, als er es gespürt hat, direkt gesagt, ich gehe lieber mal raus. Hoffentlich war es die richtige Entscheidung. Mit etwas Glück wäre er im Rückspiel in City wieder dabei. So ein bockstarker Verteidiger. Meiner Meinung nach würde der uns gut tun. Ja, bin ich gespannt, wie ihr das seht. Daumen drücken für Ferland Mendy. Kommen wir zu anderen Verteidigern, unter anderem Antonio Rüdiger. Wie wichtig Antonio Rüdiger für Real Madrid ist, es ist schwer in Worte zu fassen. Ich erinnere mich an die Situation, als Thiago Pitach den Fehler gemacht hat und Rüdiger der Erste war, der ihn wieder aufbauen gegangen ist. Ich erinnere mich daran, als er Manuel Ángel eingewechselt wurde, als er der Erste war, der da hingegangen ist und den Jungen Mut zugesprochen hat. Bei den Feiern. Es ist auch ein wunderschönes Video, ich lasse es laufen, nach dem Spiel wieder mit dem Hausen da Quatsch macht etc. Der ist so wichtig für die Kabine. Ja, und er bringt diese Motivation auch vor dem Spiel schon rein. Hören wir uns mal diesen ganz kurzen Video an, was er zu Aurélien Tchouaméni gesagt hat, als er mit dem Bus auf dem Weg ins Stadion war. It's always interesting how other people talk. They don't know this feeling. They will never know. This one? It's different. So let's go.
die. But if we go through, don't open your mouth and want to be part of it. Ja, wenn wir laufen müssen, dann laufen wir. Wenn wir sterben müssen, dann sterben wir. Wie willst du da als Mitspieler von diesem Loco, von diesem Verrückten nicht auf dem Platz alles geben? Also, wie gesagt, fußballerisch, ich war in den letzten Wochen enttäuscht, aber charakterlich, so einer ist für eine Kabine unbezahlbar. Ja, und dass seine Worte nicht auf taube Ohren getroffen sind, das sieht man auch an der Laufleistung der Spieler. Ich blende es euch ein und wie ihr seht, die Zahlen sind unglaublich. Auf der 5. Stelle, das hätte ich nicht gedacht, Fede Valverde. Ich dachte, der wäre mit Abstand Erster. Der war überall. Wie kann der nur der Spieler sein, der am 5. meisten gelaufen ist? Und wenn ihr euch fragt, wieso am 5. meisten? Also erstens am 4. Platz Vinicius Junior mit 11,8 Kilometern, ein Tchouaméni mit 12,1 Kilometern. Aber was ihr nicht vergessen dürft, ein Arda Güler und ein Pitarch sind vorher ausgewechselt worden. Ich habe das mal hochgerechnet, der gute alte Dreisatz. Ich hatte Mathe im Abi, wie dem auch sei. Arda Güler, hätte er die 94 Minuten gespielt mit dem Laufpensum, wäre er auf 12,4 Kilometer gekommen. Also der Türke läuft immer unglaublich viel. Und ein Thiago Pitarch wäre sogar auf 13,6 Kilometer gekommen. Also Thiago Pitarch und Arda Güler, aber die anderen auch. Unglaubliche Laufleistung, aber ich wollte euch die Statistik zeigen, weil ich die selber nicht geglaubt habe. Ich hätte gedacht, Fede Valverde mit Abstand Erster. Nee, siehst du mal, nur auf dem 5. Platz. Vielleicht auch ein bisschen sieht man, was auch ein Vini Junior ackert. Das sieht man nicht. Man denkt immer, der steht nur rum. Aber, hör mal, 12,8 Kilometer. Ich hätte ganz viel Geld verloren, wenn ich hätte wetten müssen, wer ist mehr gelaufen, Vini Junior oder Fede Valverde. So, kommen wir jetzt zu dem nächsten Thema. Bleiben wir bei Arda Güler. Ja, das Bild, was ein bisschen als Meme durch die Welt geht, ist dieses David gegen Goliath. Warum verteidigt bitte der 1,75 Meter große Arda Güler den 1,95 Meter großen Erling Haaland und warum ist das gut gegangen? Ja, ich dachte, was machst du da, Real Madrid? Aber die Marca hat das für uns herausgefunden. Lesen wir da zusammen einmal rein. Der überraschende Grund, warum Güler Haaland deckte. Arbeloas Entscheidung war perfekt durchdacht und dokumentiert. Neben Fede Valverdes spektakulären Toren ging während des Spiels von Real Madrid gegen Manchester City ein anderes Bild viral. Gülers Manndeckung gegen Haaland bei Eckbällen. Die Situation sorgte aufgrund der deutlichen Größenunterschieds zwischen den beiden Spielern für Erstaunen und Überraschung. Der Real Madrid-Spieler misst 1,75 Meter, der norwegische Stürmer 1,95 Meter. Der körperliche Unterschied erregte nicht nur Aufmerksamkeit, sondern beunruhigte auch die Fans von Real Madrid. Da nicht ganz klar war, warum nicht ein größerer Spieler mit der Deckung des City-Stürmers beauftragt wurde. Tatsächlich vermutete man zunächst, dass diese ungewöhnliche Paarung auf einen Abwehrfehler, ein Problem mit der Mannschaftsformation zurückzuführen war und dass sich diese Ungleichgewicht immer wieder wiederholte. Doch nichts könnte weiter von der Wahrheit entfernt sein. Die Entscheidung war gut begründet und sorgfältig geprüft, analysiert und dokumentiert. Darüber hinaus verbarg sie einen wirklich überraschenden Grund. Nach eingehenden Beobachtungen der Standardsituation von City kam das Trainerteam von Real Madrid zu dem Schluss, dass Haaland kein herausragender Kopfballspezialist für Ecken und Freistöße ist. Die Verantwortung für die Ausführung solcher Angriffe liegt bei den anderen Mitspielern. Haaland ist jedoch eine entscheidende strategische Waffe, wenn es darum geht, Schüsse zu blocken, den Torwart aus dem Konzept zu bringen und mit seinem kraftvollen Physis Räume für andere Stürmer zu schaffen. Dank seiner Größe kann er die Drecksarbeit für seine Mitspieler erledigen. Am Ende kommt er vielleicht nicht selbst zum Abschluss, aber er kreiert Torchancen für andere. Ja, der Artikel geht noch ein bisschen weiter, aber im Endeffekt, was da erklärt wird, Erling Haaland ist vielleicht eine körperliche Gefahr und der blockiert Wege etc., aber er ist kein großer Kopfballspezialist. Das heißt, Real Madrid, Arbeloa und das Trainerteam haben sich entschieden, wir nehmen keinen Dienhausen, keinen Rüdiger gegen Haaland, wir brauchen diese kopfballstarken Spieler gegen die kopfballstarken Angreifer von Manchester City. Da wird ein Rodri zum Beispiel gedeckt, steht da, oder ein Ruben Dias, ein Gueye, ein Semenyo etc. Und dafür stand dann da der Tchouaméni, der Rüdiger, der Dienhausen etc. Ein Arda Güler hatte seinen Spaß da
mit Erling Haaland. Aber jetzt habt ihr es verstanden. Respekt an das Trainerteam von Álvaro Arbeloa. Er arbeitet also nicht nur an der Motivation, der schaut sich auch die Gegner an und seine Strategie ist aufgegangen. Hoffentlich im Rückspiel auch. Ja, also das war da die Information. Ich fand es sehr interessant. Ich dachte, euch juckt das auch mal unter den Fingernägeln. Ja, und kommen wir dann zu dem wohl unschönsten Thema in diesem Video. Mich persönlich hat es getroffen, weil ich den Spieler unglaublich mag. Trotz alledem, ich komme gleich zu meiner Einschätzung. Denn der italienische Transferguru Matteo Moratto, der ist wie gesagt ein bisschen vergleichbar mit einem Fabrizio Romano. Der hat gestern die Bombe platzen lassen bei Real Madrid. Real Madrid ist bereit, sich Angebote für Eduardo Camavinga anzuhören. Ja, hören wir uns diese Information zusammen einmal an. Die Neuigkeit, die ich Ihnen heute mitteilen kann, ist, dass Real Madrid Angebote für Camavinga entgegennehmen wird. Er ist kein unverkäuflicher Spieler, er könnte während des nächsten Transfermarktes wechseln. Und ich sage dir schon jetzt, dass Vereine aus der Premier League ein Auge auf ihn geworfen haben. Wird über Zahlen gesprochen? Also wegen seines Alters und seines Potenzials hat man zwar das Gefühl, dass Camavinga sich im letzten Jahr in Madrid in seiner Entwicklung etwas festgefahren hat, aber allein aufgrund seines Alters ist er ein Spieler mit Marktwert. Weiß man ungefähr, welche Summe im Raum stehen würde, damit man ihn gehen lässt oder nicht? Also ehrlich gesagt, David, bisher nicht. Das heißt, bisher hat Real Madrid keinen Preis festgelegt. Ich denke, es ist klar, dass sie nicht unter 50 Millionen gehen wollen. Aber es bleibt abzuwarten, wie viel geboten wird und ob überhaupt ein Verein auftaucht. Aber sicher ist, soweit ich weiß, dass Camavinga nicht unverkäuflich ist. Ja, Real Madrid, wie ihr gehört habt, ist bereit, sich Angebote anzuhören. Ja, und da muss ich leider sagen, bei mir steht der Verein über jedem Spieler. Auch wenn es mir bei Camavinga besonders wehtut. Ihr wisst, das ist wahrscheinlich, auf jeden Fall einer meiner Top 2 oder 3 Lieblingsspieler in diesem Kader. Aber ich muss auch zugeben, seine Leistungen haben nicht den erwarteten Verlauf genommen, dass es immer weiter nach oben geht. Der stagniert so ein bisschen und immer wenn er gerade ein bisschen in Schwung kommt, kommt wieder die nächste Verletzung, die ihn aus der Bahn wirft. Ich bin der festen Überzeugung, er hat das Potenzial für Real Madrid, aber manchmal brauchst du als Fußballer auch das Quäntchen Glück, dass dann, wenn du gebraucht wirst, du da bist. Das, wo die Mannschaft dich benötigt, du ablieferst. Ja, und so ein Spiel haben wir lange von dem Eduardo Camavinga nicht gesehen. Dazu gibt es sehr viele Leute im Mittelfeld, die jetzt ihren Durchbruch schaffen. Wir haben im Mittelfeld Leute wie einen Bellingham, der noch zurückkommt. Ein Nico Pass kommt, so wie es aussieht, zurück. Wir haben einen Arda Güler, wir haben Fede Valverde, wir haben Bellingham, wir haben einen Tchouaméni. Ja, ich könnte Madrid verstehen. Madrid wollte Kasse machen mit einem Rodrigo. Das wird nicht passieren. Real Madrid muss einen schmerzhaften Verkauf machen. Und der scheint Eduardo Camavinga zu sein. Ja, mir tut das sehr, sehr weh, weil ich den Franzosen liebe. Der hat einen tollen Charakter, immer gut drauf. Für die Kabine ist der gut. Naja, können wir den nicht vielleicht einfach nur als linken Verteidiger behalten? Irgendwie. Naja, ich bin gespannt, wie ihr das seht. Lasst eure Meinung gerne in den Kommentaren. Mich trifft das sehr. Aber im Endeffekt, Real Madrid ist größer als jeder Spieler, auch wenn ich ihn sehr mag. Ja, kommen wir jetzt, um dieses Video auf jeden Fall positiv zu beenden, zu den 2 unglaublichen Videos, die Real Madrid gemacht hat. Ja, und fangen wir an mit Video Nummer 1 zum Hauptprotagonisten des Spiels gegen Manchester City, natürlich Fede Valverde. Ja, und er ist gestern auf eine andere Legende von Real Madrid getroffen. Schauen wir uns dieses Video zusammen einmal an. Es gibt Umarmungen, die bewegen, die Epochen verbinden, die Bande in der Geschichte festigen. Der Ehrenpräsident an seinem Geburtstag und der Held, der ihm gleichzog, als einziger Mittelfeldspieler, der einen Hattrick in der Champions League für Real Madrid erzielte. Piri und Fede. Denn es gibt Nächte, die aufhören, nur Fußball zu sein, um zur Erinnerung zu werden. Denn von dieser unvergesslichen Nacht von Fede wird er seinen eigenen Enkeln erzählen. Und wir werden sie den unseren berichten. Das Spiel war für ihn unvergesslich, auch für uns. Die Nacht, in der nicht nur seine Gestalt als kompletter Fußballer hervortrat. Es erschien der Geist vieler Spieler, die dieses Wappen auf ihrer Brust verteidigt haben. Denn es gab eine Zeit, in der Piri auf diesem Rasen jedes Spiel mit ganzer Seele spielte.
Denn kurz darauf rannte Juanito jedem Ball nach, als wäre es der letzte, und brachte das Bernabéu zum Beben. Ich gebe es zu, ich bin sehr hartnäckig, wenn ich mit ihm spreche. Für mich ist er der Juanito des 21. Jahrhunderts. Ich glaube, er ist das Vorbild des Madridismo. Alles, was ein Spieler von Real Madrid sein muss, ist Fede Valverde. Und er verdient eine magische Nacht wie diese, die er, da bin ich sicher, niemals vergessen wird. Letzte Nacht war ein Stück von ihnen in den Beinen von Fede, in der Seele von Valverde, im Herzen von Real Madrid. In jedem Sprint, in jedem Zweikampf und in jedem Herzschlag des Bernabéu. Und in jedem Tor. 3 Traumtore, um ihn auf den Olymp zu heben. Fede war 3 Spieler in einem. Und wenn die Zeit vergeht und uns jemand nach jener Nacht fragt, werden wir ihm sagen, dass es die Nacht von Federico Valverde war. Die Nacht, in der er für alle gerannt ist und getroffen hat. Für Piri, für Juanito und für jeden Madridista. Und dann wird er verstehen, dass es keine gewöhnliche Nacht war, sondern etwas, das der Ewigkeit nahe kommt. Also was Real Madrid TV da macht, ich finde das sehr emotional, deshalb freut es mich, dass ich diese Videos für euch übersetzen kann und ihr die auch fühlen könnt. Ich finde das unglaublich schön, wie der Piri und Fede Valverde sich da in den Arm genommen haben. Der letzte Spieler, der vor Fede Valverde einen Hattrick in der Champions League gemacht hat. Ja, was der Fede Valverde da gemacht hat, wie im Video schon gesagt wird, da wird er seinen Enkeln noch von erzählen, aber wir unseren auch. Was haben wir da erlebt? Ein Mittelfeldspieler schießt in 42 Minuten ein Hattrick gegen einen Champions-League-Aspiranten im Achtelfinale der Champions League. So etwas hat es noch nie gegeben, seit ich Real Madrid schaue. Oder seit ich überhaupt Fußball schaue. Ja, Wahnsinn, was der Uruguayer da abgeliefert hat. Hätte er doch den Elfmeter noch geschossen, dem Vini Junior ihm angeboten hat, dann hätte der sogar einen Poker gemacht, hätte der 4 Tore gemacht. Ja. Wer neben Fede Valverde auch überragend war, war ein Thiago Pitac. Dieser Junge, der vor einem Jahr noch mehr oder weniger in der B-Jugend um den Stammplatz gekämpft hat, ja, so sah es aus, ist dann zur A-Jugend gegangen und als Álvaro Arbeloa ihn gesehen hat, hat er gesagt, nee, mein Freund, du kommst mit mir. Álvaro Arbeloa hat ein Auge für Talent. Ja, und dass dieser Junge nicht nur ein toller Fußballer ist, sondern wirklich auch einen tollen Charakter hat, das beweist dieses Video. Ich glaube, ich bin ein ziemlich bescheidener Junge, immer bei meinen Leuten, bei meiner Familie, bei meinen Freunden. Ich glaube nicht, dass ich mich groß verändere und alles passiert gerade ziemlich schnell, aber ich erlebe das ganz natürlich mit meiner Familie, mit meinen alten Freunden und versuche, so bodenständig wie möglich zu bleiben. Vom ersten Tag an haben sie immer an mich geglaubt, sie haben mir diesen Sport von klein auf beigebracht, sie haben mich überall hingebracht. Sie haben mich bei keinem Training und keinem Spiel allein gelassen. Sie haben nie etwas verpasst. Und letztendlich ist es vor allem ihr Verdienst, dieses Geschenk, das mir das Leben gemacht hat. Und ja, ich genieße es sehr mit ihnen und möchte ihnen vor allem danken, denn sie waren ein ganz, ganz wichtiger Wendepunkt für mich. Ich habe mit 3 Jahren bei der Stiftung von Atleti angefangen, die direkt bei mir um die Ecke war. Und dort blieb ich, bis ich 12 war. Dann ging ich zu Getafe, wo ich 5,5 Jahre war, dann 1 Jahr zu Leganés und dann kam die Chance meines Lebens, Real Madrid. Es war vor einem Training und sie sagten mir, dass Real Madrid an mir interessiert sei und ich habe keine Sekunde gezögert. Ich sagte meinen Eltern sofort zu, dass wir dorthin gehen und ja, alles ging sehr schnell, denn da gab es nicht viel zu überlegen. Es ist ein Traum, den ich mir, wie gesagt, nicht einmal in meinen kühnsten Träumen hätte vorstellen können. Und mit diesen Spielern zusammen zu sein, die die Besten der Welt sind, das muss man einfach genießen und so viel wie möglich von ihnen lernen. Ich glaube, ich habe mich gut in die Gruppe integriert, besonders mit Valverde, Brahim und den Spaniern rede ich am meisten. Aber ja, vor allem die beiden helfen mir sehr, sie unterstützen mich in jedem Spiel, sagen mir, ich soll ruhig bleiben, so spielen wie ich kann, kämpfen, arbeiten und am Ball keine Angst haben. Er ist sehr, sehr wichtig für mich. Er hat mir von der ersten Minute an volles Vertrauen geschenkt und ich versuche immer, es ihm zurückzugeben, denn das ist das Mindeste, was ich tun kann, da er von Anfang an mit mir gesprochen hat, dass ich Persönlichkeit zeigen soll, ich selbst sein soll, keine Angst haben soll, mich zu zeigen. Und genau das versuche ich, um ihm all das Vertrauen zurückzuzahlen. Ich hörte es genau in dem Moment, als ich zur Bank ging und ich bekam eine Gänsehaut und dachte, rufen die wirklich nach mir?
Ja, ich glaube, sie haben mich vom ersten Tag an ins Herz geschlossen. Dafür werde ich immer dankbar sein und ich werde ihnen zeigen, dass ich sie nie enttäuschen werde. Ich werde immer alles für dieses Trikot geben und weiter Spiele gewinnen, so wie das gestern. Niemals aufgeben, bis zum Ende kämpfen, jeden Tag alles geben, hart trainieren und so spielen, wie man es hier lernt, denn die Jugendarbeit ist hervorragend. Sie vermitteln uns die Werte dieses Vereins zu 100%. Luka Modric, Cristiano Ronaldo, Kroos, Sergio Ramos, letztendlich sind das Spieler, die eine Ära geprägt haben, vor allem in dieser Mannschaft und in der Geschichte des Fußballs. Weiterhin in diesem Trikot zu spielen, im besten Stadion der Welt, beim besten Verein der Welt und vor allem Titel mit dieser Mannschaft zu gewinnen. Ja, also ich sehe es inzwischen bestimmt schon zum 4. oder 5. Mal, deshalb lässt die Gänsehaut ein bisschen nach. Gestern hatte ich auch vielleicht ein bisschen Pipi in den Augen, als ich das gesehen habe. Ja, Leute, dafür steht Real Madrid. Viele sehen uns falsch, denken, ach, die verwöhnten Millionäre, die kaufen immer nur die besten Spieler der Welt. Aber warum ist der größte, Idol in Madrid, warum ist das Juanito? Und nicht ein Zidane oder was auch immer, die besten Fußballer, die wir hatten. Ja, wir lieben es, wenn Leute ihr Herz auf den Platz lassen. Vor allem, wenn es Spieler sind, die aus unserer eigenen Jugend kommen. Und wie ich gestern schon gesagt habe, so etwas ist ansteckend. Diese junge Energie, die zwingt die anderen Leute auch zu laufen. Das ist die Connection zwischen dem Santiago Bernabéu und der Mannschaft, die Real Madrid benötigt. Also für mich seit Jahren der größte Impact für einen Spieler, der aus der eigenen Jugend kommt. Und ich drücke diesem Jungen die Daumen. Der scheint ein unglaublich netter Mensch zu sein. Seine Eltern wirken auch sehr sympathisch. Die haben ihn letztens wieder vor dem Santiago Bernabéu abgeholt mit ihrem kleinen Auto. Es ist so surreal. Ja, aber ich freue mich für Thiago Pitach und ich bin der festen Überzeugung, auch wenn ein Bellingham zurückkommt, wer auch immer einen Stammplatz im Mittelfeld von Real Madrid haben möchte, muss genauso kämpfen, genauso viel Leidenschaft an den Tag legen wie Thiago Pitach. Ja, das ist meine Meinung. Das ist mein Video. Sehr viele Informationen. Ich hoffe, dieses Video hat euch gefallen. Wenn ja, unterstützt diesen Kanal bitte mit einem Like, einem Kommentar. Hypen. Wer noch kein Follow da gelassen hat, bitte drückt drauf. Unterstützt mich ungemein. Und wir sehen uns morgen wieder. Denn ja, morgen ist schon wieder Spieltag. Also, ich sage einfach mal, bis morgen. A la Madrid!